Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir sind da mitten in einer Bahn stecken geblieben, und zwar ganz da unten. Und zwar wäre jetzt mein Plan gewesen, von da aus mal zum Maskenmann zu gehen. Ich komme gar nicht bis drüber. Ich würde am besten sagen, wisst ihr was? Das mal blabberl ich nicht so lange um und erzähle nicht so viel, sondern ich mache mich doch einfach auf den Weg und zeige, was ich vorhabe. Und zwar habe ich dort auch einen kleinen Geheimtipp bekommen, in den lieben Kommentaren. Und zwar soll ich bei dem Maskentyp versuchen, einmal auf den Boden zu stürzen. Und jetzt habe ich gedacht, ich könnte das ja eigentlich machen. Wo ist da der Weg rauf? So, da. Okay. Und jetzt habe ich gedacht, wenn ich da schon doch gerade um die Ecke bin, könnte ich das doch gerade mal probieren. Und zwar muss ich mich zuerst mal da durchkämpfen, ohne gerade auf den Sack zu bekommen. So, da. Voilà, das hat sehr gut funktioniert sogar. So, dann sind wir da auf wunderbarer Erkundungstour. Dann kann ich da noch schnell ein bisschen schwimmeln, um meine Seelen auffüllen in diesen wunderbaren, heißen Quellen. Und weiter geht's. So. Dann mache ich mich da mal schnell auf den Weg, dann haben wir noch ein paar Käfer. Ah, das soll alles wieder stacheln. Jetzt muss ich einfach genau schauen, wo ich etwa bin. Und zwar müsste ich da einmal alles. Ah! Dort hinten geht's gar nicht durch, das heisst, ich muss wirklich oben durch. Okay, nice, der ist gestorben. Also das heisst, ich muss da eigentlich alles aussen durch. Ah, es ist langsam dreht. Es ist langsam dreht. Mein Fail. Mein Fail. Ich muss einfach schauen, dass ich wirklich genug sehe. Ah ja, die verwandelt sich ja. Oh mein Gott. Das habe ich völlig vergessen. Abfahren. Schnell weg da. So. Dann sind wir da eigentlich schon mal auf dem komplett richtigen Weg. Jetzt muss ich einfach ein bisschen aufpassen, weil das ist ja recht voller Stacheln da. Immer. So da. So da. Wow, wieder alles voller Spinnen. So. Was heisst jetzt? Oh nein, nicht der schon wieder. Nicht der schon wieder. Nicht der schon wieder. Den habe ich noch total in Erinnerung. Von dem habe ich noch ein Trauma gestern Abend gehabt. Also vor ein paar Tagen gehabt, von dem habe ich sogar geträumt. Dann so, nein, nicht der, nicht der. Darum überspringen wir den jetzt einfach einmal. So, Leute, jetzt muss ich da eigentlich einmal alles geradeaus wieder. Jetzt muss ich einfach genau aufpassen. So, Leute. Weil dort rauf komme ich, glaube ich, so leicht nicht. Das heisst, ich müsste eigentlich da durch. Oder ich versuche es auf meine alte Strategie. Ah! Hat nicht doch nicht so gut funktioniert. Nein, das wird nix. Das wird nix, dort versuchen so raufzukumpen ohne Gegner. Letztes Mal habe ich es dann wunderschön mit den Gegnern gemacht. Ah! Löli! Komm, ich brauch dich! Ah, doch wieder nicht geklappt. Mann! Das heisst, ich muss an dem vorbei. So. Hat gut funktioniert. Irgendwie hat's funktioniert, keine Ahnung wie, aber ich bin durchgekommen. So, la. Genau, jetzt muss ich da einfach alles aufwärts. Da haben wir wieder so einen Hobbit. So, wo bin ich jetzt genau? Nein, falsch, falsch, falsch. Denn ich muss in dem Fall an dem schnell vorbei. Und da haben wir ja immer noch den Wurm, der eingefangen ist. Bei denen könnten wir nämlich langsam auch noch ein Psychli abstatten. Oh, da habe ich wieder so einen. Jetzt muss ich aber schnell schauen, wo ich genau bin. Nein, jetzt bin ich sogar zu weit hinten. Ich komme eigentlich, ich bin ein bisschen verwirrt. Wie bin ich da raufgekommen? Muss ich doch an dem vorbei? Ah, eigentlich hätte es lange, wenn wir ganz ehrlich sind. So, dann fühle ich aber lieber noch schon mein Leben an. Muss einfach schauen, dass ich noch ein bisschen Seele auf Vorrat behalte, um meinen Bodenschlag zu machen. Oder ich fülle ihn einfach auf dann mit anderen Viechli. So, la. Ich glaube, jetzt kommen wir plus minus der Sache schon mal ein bisschen näher. Wolltest du mir auf den Keks gehen, wenn ich da meine Karte angüchsle? Das ist ja unter allem Niveau. Unter allem Niveau. So, la. Ah, der hat zu früh gespuckt. So, la. Einmal rauf, alles. Wo ist jetzt der hergekommen? So, dann füllen wir kurz mein Leben einmal nach. Dann können wir da ja schön unsere Seelen einmal nachfüllen. Der Löli da oben, der will mir so gegen den Strich gehen grad. Und das verhindern wir natürlich durch einen makaberen, schönen Schlag da. So, la. Ah. Ich mal da einen versuchen, draufwärts zu gehen. Ah, da gibt es nichts zu spucken. Abfahren. Ah, da, das ist. Ich muss eins sagen, also die Höhlen sind bis jetzt ein paar von der schlimmsten, die ich bis jetzt gemacht habe. Ich muss jetzt an dem da vorbei. He? So. Und dann da alles aufwärts. So. Einmal alles aufwärts. Und jetzt bin ich unsicher, ob er gerade da hinten leuchtet nämlich noch irgendetwas. Aber da gibt es nichts zum Einschlagen, darum gehen wir mal weiter. Aber wir kommen der ganzen Sache schon mal näher. Ich glaube, da könnte er stecken, wenn ich mich jetzt täusche. Jawohl! Sali, Alamato! Zuhören! Hat es die traurigste aller Wahrheiten gesehen? Die größte Schande des Wyrm weggesperrt? Der Stillstand dieses Königreichs wird nun zum Vermächtnis des Wyrm. Es nimmt also jemand den Platz des Königs ein? Dann soll somit die düstere Verantwortung verliehen werden. Kein Käfer hat je alles eingefordert, sogar die Bestien kannten ihre Grenzen nicht. Ihr Reich endete am Rand des Nestes. Es war die uralten Kaste, die versuchte, über ein großes Reich zu herrschen. Der Ruin Heilandsnest erzählt die Geschichte dieser Versuche. Hä? Und was genau soll jetzt da passieren? Ich habe da jetzt den Boden abgeschlagen. Es sieht das Gesicht dahinter, oder ist es nur eine weitere Maske? Die Wahrheit ist ein Heilandsnest immer tief vergraben. Durch wie viele Schichten wird es sich graben? Hä? Also mir ist gesagt worden, soweit ich das richtig verstanden habe, ich soll da versuchen, einen Spur gegen oben zu machen. Ein Gesicht zu verändern, vollständig mit einem neuen zu überdecken, ein mächtiger Schutz, jedoch mit trauriger Folgen. Der einzige Geist wird zerstört, doch jene von starkem Willen kann ein kleinerer Teil des Verborgenen selbst erhalten bleiben. Ich gebe jedem, der eins verlangt, ein Gesicht. Keine Aufgabe für mich, sondern eine Hilfe für eine Welt, die es verdient. Okay, alles klar, Masken. Wie es aussieht, erfahren wir da einfach noch ein bisschen mehr über den Maskenträger, aber viel mehr ist jetzt da auch nicht wirklich passiert. Also ich kann ehrlich gesagt ein bisschen mehr warten, dass wir vielleicht auch ein Geschenk erhalten oder sonst etwas in die Richtung. Oder ich hoffe, dass ich es überhaupt richtig gemacht habe. Aber probiert haben wir es schon mal. Dann würde ich sagen, machen wir uns von da aus auf in die Grünwege. Genau, weil jetzt würde ich sagen, nein, jetzt sind wir da die Garten der Königin. Am schnellsten wäre jetzt eigentlich, wenn wir jetzt würden zum nächsten Hirschkäfer kommen. Der nächste Hirschkäfer wäre aber irgendwie da hinten. Weil ich würde jetzt gerne meinen Nagel verbessern gehen. Oh, da haben wir aber wirklich eine gute Strecke vor uns. Es ist halt die Frage, wenn wir versuchen, an die da zu kommen oder wenn wir nochmal alles zurückgehen bis da oben. Ich glaube, komm, wir versuchen mal die Richtung da. Dann können wir ja noch ein bisschen erforschen und ein bisschen Geo einsammeln auf dem Weg. Das ist doch auch mal nicht schlecht. So la. Ich habe nämlich meinen stabilen Körper nicht mehr dabei und das merke ich plus minus noch recht gut. Ah, das sind die mit diesen komischen Stacheln, da muss ich ein bisschen aufpassen. Schnell aus dem Weg, weil die spucken, glaub ich, nochmal, jawohl. So, aber dann haben wir wenigstens noch mal ein bisschen. Ah! Hey, ich bring's nicht an, da raufzukommen. Was ist los? So. Oh nein! Hey! Das schiesst einfach mit dem Frisbee auf mich. Geht's denn noch? Hallo? So, la. Garten der Königin. Dann versuchen wir uns da mal schnell irgendwie durchschlängeln. Mal schauen, ob wir das einigermaßen gut anbekommen. Voilà. Ah, jetzt hat er genau geschossen, wo ich nicht haben will. Mann! So, komm, machen wir einen Schnelldurchlauf. Sollten wir eigentlich gut. Jawohl, haben wir gut anbekommen. Ich kann nämlich jetzt gerade sagen, das bringen wir doch gut an. Dann füllen wir lieber da mal schnell unser Leben auf und dann ab zum Hirschkäferweg. So. Nein, für das müssten wir jetzt hier unten durch. Hä? Hat es unten durch auch noch einen Weg gehabt? Nein, da unten hat es keinen Weg gehabt. Hey, eben, da muss ich doch einmal rundherum gehen, das ganze Zeug da. So, da funktioniert ja schon irgendwie. Irgendwie diese funktionieren. So. So, oder? Wenn ich ihm schon eins auf den Deckel gehauen habe, dann töten wir ihn wenn schon ganz. Dann müssen wir ihn nicht leiden lassen, mit so einem halben Flügel da rumzufliegen. Das wäre ja unter allem Niveau. So, Ola. Und da wären wir, glaub ich, jetzt langsam durch, wenn ich mich nicht täusche. Also der Weg ist mir jetzt einiges leichter rübergekommen als. Komm, lass mich doch schnell auf die Karte schauen. Nein, wir müssen noch eins abwärts. Wir müssen noch eins abwärts. Ich muss einfach genau ein bisschen schauen da, nicht, dass ich da voll auf den Keks bekomme beim Durchlaufen. Ah, den kennen wir ja. Dass mit dem noch nichts passiert ist, das verwundert mich. Der Leichnam eines Monströs, kann ich da mit dem Nagel draufhauen? Gleißend hell. Dass wir mit dem einfach bis jetzt noch nichts haben müssen machen, das verwundert mich ein bisschen. Dass der einfach da so rumliegt. So, und dann sind wir in der Station der Königin. Also dort müssten wir ran. Das wird nochmal einmal alles komplett durch. Jetzt muss ich da. So, ja, das kommt gut. Das kommt sehr gut. Das kommt sehr gut, was ich da vorhabe. So. Und auf wieder. Sind wir richtig? Sag mal, wir sind richtig. Jawohl, wir sind richtig. Okidoki. Wir sind da komplett richtig. So, wie ich das gerne hätte. Oh nein! Die stinkende Olga. So. Sind wir da richtig? Jawohl. Es kommt gut, das kommt gut. Wir sind, glaube ich, auf dem richtigen Weg, wenn ich mich da nicht täusche. So. Muss wir schnell schauen. Der Hirschkäferweg geht in die Richtung, jawohl. Und dann machen wir uns auf zu den Lagerräumen und dann wieder zum Nagelmeister. Brauchen wir ja 2000 Münzen, also Geo, zum das nächste freischalten. Jetzt muss ich grad mal schon schauen, ich glaub da, jawohl. 2000 Geo, um das können. Oh nein, bei dem doch nicht. Hä? Bei dem doch nicht. Müssen wir doch nochmal einen Stock haben. So, 2000 Geo plus 2 bleiches Herz und das haben wir ja momentan beieinander, um unseren Nagel zu verbessern. Und nachher würde ich dann eigentlich gerne in die Kristallspitze zurück, weil dort hat sie so ein paar Münsterli, wo wir so gegen den Strich gegangen sind, wo ich hoffe, dass ich sie dann jetzt momentan eigentlich könnte one-hitten. Und darum würde ich sagen, wir machen uns auf den Weg. Ab zum Nagel verbessern! So. Abspeichern, man weiss ja nie, was so ganz passiert da. Hollow Knight hat so viele Überraschungen, so viele Secrets, da muss man einfach gerne mal ein bisschen mehr auf ein Bänkchen abhückeln. So, einmal alles abwärts, das kennen wir ja langsam auswendig. So, la, komm. Eigentlich einfach runterfallen lassen. Aufpassen wegen dem Gebäude da und genau. Hat das ja gut funktioniert. So, la. Und bloß können wir dann auf dem Weg nochmal unseren einfachen Schlüssel gebrauchen. Zeige ich euch dann einmal. Geht's noch? Ich bin da um erklären. Hi. So. Einmal alles nach rechts durch. Oh, durch den sind wir aber wunderschön durchgeslidet. Wunderschön sind wir durch den durchgeslidet. Oder? Kommen wir gut vorwärts. Na, da hätten wir nochmal ein Bänkchen, komm. Einfach für den absoluten Notfall einmal draufhückeln. Dann sind wir auch gerade in der Nähe, wenn irgendetwas passieren würde. So. Voilà, dann einmal abwärts bitte. Genau. So. Ab zu unserem Waffenschmied. Schon wieder. Und das Mal können wir es uns leisten. So. Hoppa. Gehen wir nicht gegen den Keks da. So, der Löli, der hat's wissen und dann hat er es auch gerade erfahren. Mit uns ist kein Spass. So. Ach, die traumhafte Musik wieder. So, und oben wartet er dann nämlich auch schon gemütlich auf uns. Eintreten! Jawohl, Sola! Zuhören! Oh, du bist wieder da. Ich sehe, du hast etwas bleiches Erz, ein seltenes und erlesenes Metall. Gib mir das Erz und etwas Geo. Für meine Mühen und ich schmiede deinen Nagel neu und ihn stärker. Zwei Stücke bleiches Erz und Geo ausgeben, um Nagel zu verstärken. Natürlich! Jetzt sind wir einfach wieder total pleite. Wie du wünschst, dann mache ich mich mal an die Arbeit. Das war's, ich habe deine Waffe neu geschmiedet. Ich habe den Nagel in eine Spiralform gebracht. Das war nicht ganz einfach. Du wirst merken, dass er jetzt stärker ist als je zuvor. Geh jetzt raus, schneide dir deinen Weg frei. Alles klar. Nice. Das heisst, wir haben jetzt unseren Nagel nochmal verbessert. Jetzt sollte er ja nochmal anders aussehen. Ja, jetzt hat er mehrere Rillen. Vorher hat er nur eine gehabt, jetzt hat er mehrere Rillen. Sieht noch ziemlich cool aus. Dann tun wir mal ausprobieren, wie scharf der jetzt wirklich geworden ist. Aber nicht im Wasser rein, hallo. Also für die haben wir jetzt gerade vorher noch zwei Hits gebraucht. Und jetzt langt einer. Nice. Nice. So, für den haben wir drei gebraucht. Wenn wir jetzt nur noch... Jetzt brauchen wir nur noch zwei. Also das hat sich wirklich dramatisch verstärkt, unser Nagel. Das sage ich natürlich auch nicht, nein. Und dann würde ich sagen, probieren wir direkt mal noch unseren einfachen Schlüssel aus. Weil ich habe gesagt, den wollte ich mal aufbewahren und aufsparen. Aber ich habe ihn bis jetzt nicht wirklich gebraucht gehabt. Darum tun wir das jetzt mal erledigen und schauen, was in der anderen Tür auf uns wartet. Oh Mann, hey, das ist ja mega gewaltig, sich den Weg so schön können freikämpfen. Den müssen wir noch kaputt hauen, wie jedes Mal, wenn wir da durchlaufen. So. Jetzt sind wir einfach komplett pleite. 400 Geo, das heisst, wir müssen wirklich schauen, dass wir auf dem Weg noch genug Geos einsammeln. Hallo, wer bist du? Was machst du da? Zuhören. Oh, was machst du hier draußen bei diesem strömenden Regen? Beeindruckender Brunnen, findest du nicht? Ich bin sicher, wir könnten ihn beide besser wertschätzen, wenn wir dabei nicht durchnässt werden würden. Der Ritter da oben muss sehr wichtig gewesen sein. Auf der Plakette hier steht etwas von seinem Opfer. Klingt ominös. Wahrscheinlich hat der Ritter ein schreckliches Schicksal erlitten, auch wenn es so klingt, als hätte er dabei sein Ziel erreicht. In all den Relikten, die ich gesammelt habe, ich noch keinen Hinweis darauf gefunden, was das war. Okay, also du hast keine Ahnung, was... Weil das sind ja die drei Masken plus der König. Und er tut das jetzt einfach ein bisschen betrachten. Das heisst, er hat über den König geredet. So, können wir euch jetzt auch anhitten? Nein, zwei Hits. Okay, zwei Hits sind auch völlig in Ordnung. So, dann füllen wir da ganz kurz unser Leben einmal nach. Weil da vorne sollten wir langsam zu dieser Tür kommen, von der ich geredet habe. Da mit seinem Arschplanscher! So. Da können wir natürlich auch gut Geo einsammeln, sage ich nicht nein. So. So. Und irgendwo da haben wir jetzt noch eine Tür gehabt, die wir öffnen können. Und die würde ich jetzt gerne öffnen. Ich muss mich jetzt einfach schnell ganz kurz ein bisschen orientieren. Nein, da war es nicht gewesen. Ah! Mann! So. Da war es auch nicht gewesen. Dann war es eine andere Tür gewesen. Ist es wirklich nicht die da gewesen? Nein, die ist es nicht gewesen. Dann ist es eins oben dran gewesen. Betrachten. Eine Tür mit einem einfachen Schloss. Einfache Schlüssel benutzen. Jawohl! Dann schauen wir uns mal an, was da drinnen so hat. Betrachten. Sängerin Marisa. Eine Stimme, die jede Bürde lindert und den Geist beruhigt. Okay, dann haben wir noch einen Lift zum Raufgehen. Okay, wo sind wir jetzt da? Hallo? Wie weit fährt der? Hallo? Hallo? Der fährt ja bis ans Ende der Welt. Okay. Dann schauen wir mal schnell da rein. Okay. Ist das die Malissa, von der wir gerade vorher mit hinsitzen? Hä? Wir können uns einfach zu und ein bisschen zuhören. Herrlich. Einfach herrlich. Zuhören. Willkommen an meiner Bühne, kleines Wesen. Ich bin Marissa, eine berühmte Sängerin. Auch wenn man es nicht glauben mag, wenn man sich diesen schäbigen Ort jetzt ansieht. Früher kam ein großes Publikum, mich singen zu hören. Dann hat sich etwas verändert. Die Zuhörer einst so verzaubert blieben aus. Ich sang weiter, doch meine Stimme stieß auf taube Ohren. Möchtest du nicht vielleicht singen hören? Seit langer Zeit wirst du der Erste sein, der meine Stimme hört. Wow, okay. Also wir haben hier das Gemach von der Sängerin gefunden, aber da geht sie noch ein bisschen weiter. Und eine heisse Quelle. Ja, hallo? Und dann finden wir so viel. Milabel, die Diebin. Oh nein, geh mal weg, geh mal weg. Sie ist eine Diebin. Oh, du bist ja wieder. Liebes, was für ein Zufall, dass wir uns hier über den Weg laufen. Oh mein Gott, das ist die Bankfrau. Willst du etwa dein Geld zurück? Nun, weißt du, es ist so, es ist wirklich traurig, denn es ist wegen komplett ausgegeben. Eine Bank zu betreiben kann teuer sein, also musste ich eine recht große Bearbeitungsgebühr von einem Konto abheben. Was natürlich absolut rechtmäßig ist, ein normaler Bestandteil des ganzen Bankgeschäfts. Aber vielen lieben Dank für deinen Besuch. Am besten machst du dich nun wieder auf den Weg. Wenn du mir ein wenig Ruhe zugestehst, bin ich hier in Kürze fertig. Dann hast du die heiße Quelle ganz für dich allein. Hallo? Oh, ich kann sie wirklich können hauen. Ich schlage dir jetzt das ganze Geo. Okay. Ich will mein Geo zurück. Was bist du einfach ohne unsere Bank abgehauen da? Die hat einfach unser ganzes Geo genommen und ist abgehauen. Die böse, böse Frau. So, la. Ich will mein ganzes Geo wieder zurück. Ich wundere mich jetzt, ob ich ein bisschen mehr bekomme, weil ich bin wirklich stinkesauer auf die, dass die einfach mit unserem Geld abgehauen ist. Okay, von der kommen wir, wie es aussieht, einiges mehr sogar über, als ich erwartet habe. Wir haben eine neue Geldquelle gefunden. Mal schauen, wie viel wir da aus ihr rausprügeln können. Aber was ich jetzt ganz kurz mache, ist stabile Körper rein tun. Weil dann bewegen wir uns nämlich nicht mehr, wenn wir sie schlagen. Und komm, noch mehr! Noch mehr! Noch mehr! So, und jetzt haben wir auch schon wieder 400. Okay, wow! Wir haben wieder eine gute Anzahl an Geo. 4700. Sonst noch etwas? Dumme Nudeln, du Löli, du. Mich wollen da beklauen, geht's noch? So, wir haben unser Geo zurück von ihr und sogar noch mit Aufschlag. Nice. Ich hätte nicht gedacht, dass wir so schnell wieder auf sie treffen, aber wir haben unsere Rache bekommen. Wir haben unser Geld zurück. Genau, weil da ist die Sängerin, die lassen wir mal noch in Ruhe ihres Gesang machen. Eintreten! Wir haben unser Geo zurück! Und da haben wir ja überall noch so Zwischengänge und die würde ich eigentlich schon noch gerne schnell anschauen. Da haben wir nichts, da hat es auch nichts. Ah, da kommen wir durch. Okay. Betrachten. Ein ranziges Ei. Sag ich doch auch nicht nein. Ah, da geht's sogar nochmal weiter. Zuhören. Stroink, du siehst ganz schön schmächtig aus. Sehr dürr. Ich schätze, es soll man sein. Schau mich mal an, ein großer, saftiger, öliger, leckerer Käfer. Kein Wunder, dass ich hier so beliebt bin. Versuche ich mal da einzufangen. Jawohl. Zwar einfach für deine dummen Worte haben wir dich jetzt in unsere Obhut genommen. Es fehlen uns nämlich noch 100 Essenzen, die wir sollten mal noch einsammeln. Da geht's nicht weiter. Aber warte, ich schlage noch drauf. Nicht, dass da die Wand kannst kaputt machen. Und da kommen wir auch nicht weiter. Geht's ein paar weiter Stück runter, oder? Da geht's auch noch weiter. Okay. Da haben wir wieder einen Berg voller Taler. Also an Geo fehlt es jetzt gerade momentan nicht mehr. So. La. Da gibt's jetzt auch nochmal einen Weg. Und da kommen wir auf der Seite runter. Dann schauen wir uns das mal an. Ah, das ist dann einfach das, eben, wenn wir betrachten. Journal eines Wanderers. Nice! Wir haben da richtig können ausbeuten, das ganze Zeug da. Und eben, wie es aussieht, die Sängerin, die lassen wir noch ein bisschen singen, bevor ich da ihre Essenz gehe einsammeln. Nice, also ich muss ganz ehrlich sagen, der einfache Schlüssel hat sich jetzt gerade momentan mega gelohnt, ihn einzusetzen. Ui! Du Schabracke, du. So. Weiter geht's. Wir sind fast schon Millionär. So. Das heisst, ich wüsste nämlich gerade, was wir als nächstes könnten mit unserem ganzen Geo anstellen. Und wo wir noch könnten ein bisschen etwas ausgeben. Aber wisst ihr was? Wie das genau alles weitergeht und wo ich mein Geo gehe ausgebe, das sehen wir sonst in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst Runde Hollow Knight mit eurem Schweizer. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Ich wünsche euch allen einen wunderschönen guten Morgen, Mittag oder Abend, wie auch immer. Danke vielmals fürs Einschalten und ciao.